An EF von Anna Behrens Litzmann Es kann nicht jeder gehen auf leisen Füßen, Die Blumen schonend, die am Wege blühen, Nicht jeder seinen hellen Tag begrüßen, Als lecker schon im milden Abend glühen. Wir brauchen sie, die stark und rüstig streiten, In warmer Lebensfülle frisch zur Tat, Ob Silberfädchen ihrer Hand entgleiten, Sie schaffen Gold und säen junge Saat. Und treffen sie in einer guten Stunde, Die Stilleren, so gibt es Holderast, Gleich Meeresatem weht's von ihrem Munde, Wie Abendwind legt sich die eigene Hast. Und scheiden sie, so tragen sie von dann, In ihrem Herzen neuen hellen Sang, Ob froh sie schafften, ob sie träumend sannen, Sie beide grüßt der gleiche freier Klang.